It's another Polish Beer Friday und heute geht es richtig grün zu. Das bezieht sich in erster Linie mal auf das Bier. Was ihr da erwarten könnt, das verrate ich euch alles, wenn ihr kurz dranbleibt. Schön, dass ihr dran geblieben seid und damit herzlich willkommen zur heutigen Bierverkostung. Ich freue mich, dass ihr alle mit dabei seid und kann euch heute definitiv ein richtig, richtig geiles Bier versprechen. Habe ich schon mal getrunken, habe ich euch auch schon von erzählt, aber wir haben es noch nie auf dem Kanal gehabt und das werde ich heute nachholen. Es geht heute definitiv grün zu, das seht ihr, sowohl an der Dose, am T-Shirt, am Licht. Also es ist angerichtet, möchte ich fast sagen, denn es geht um Brova Greenhead, eine Brauerei, die ich beim letzten Breslauer Bierfestival kennengelernt habe, die sehr nett gewesen ist. Dominik habe ich dann auch zum zweiten Mal in Tschechien getroffen und wir haben nett miteinander geplaudert, vor allen Dingen auch wieder leckere Biere zusammen getrunken. Und das Bier wollte ich euch eigentlich beim letzten Mal schon zeigen, hatten sie damals aber noch nicht in Dosen. Der Zuspruch der Biergemeinde war so gut, dass sie es dann auch in Dosen abgefüllt haben. Es ist ein bisschen anders geworden, aber ich glaube, dazu erzähle ich gleich mehr. Es handelt sich dabei um das Bier I Am Green. Naja, gehört ja zu Brova Greenhead, kann man ja sagen. Es ist ein Alien, zumindest so Alien-Augen draußen drauf. Und das Ganze hört auf den Bierstil-Titel Green Pastry Sour. Und wenn die Herrschaften schreiben Green Pastry Sour, dann meinen sie Green Pastry Sour. Kommen wir aber erstmal zu den technischen Daten bzw. den Zutaten. Es ist Gerstenmalz drin. Es ist Pinker Guava Pulp Püree drin, es ist Laktose mit drin, es sind Haferflocken mit drin, es ist Weizenmalz mit drin, es ist Maracuja Pulp Püree, jetzt haben wir es, und Maltodextrin, Hopfenhefe und Lactobacillus, was? Lactobacillus und Food Coloring, Lebensmittelfarbe. So. Und was haben wir da hinten noch? Lebensmittelfarbe Pistaziengrün. Ihr könnt jetzt ungefähr schon ein bisschen vorstellen, was euch erwartet. 6 Volumenprozent Alkohol sind aufgerufen, 22 Grad Plato. Also das ist schon mal ganz kernig. Trinktemperatur wird empfohlen, 10 bis 12 Grad. Also das darf durchaus ein bisschen wärmer sein, das ist es auch. Und die bittere wird mit einer von 5 Hopfendolden angegeben. So, ich spanne euch nicht länger auf die Folter. Ihr könnt wahrscheinlich schon euch ungefähr vorstellen, was jetzt hier gleich passieren wird. Und werdet nicht enttäuscht. Dieses Bier ist einfach richtig geil grün. Und insofern erübrigt sich jetzt auch eine genauere Farbanalyse mit Gold oder sonst irgendwelchen Beschreibungen. Wir haben es mit einer schönen pistaziengrünen Farbe zu tun, einer minimalen, halben Finger dicken weißen Schaum obendrauf, der, und das finde ich sehr geil, den man richtig schön ans Glas hängen kann. Ansonsten, wie gesagt, blickdicht, wenig Kohlensäure zu sehen und ja, die Nase hat es dann zu tun mit schönen Limettennoten. So ein bisschen Maracuja oder ein bisschen mehr eigentlich Maracuja. Es hat auch so eine leichte Kiwi-Note, aber das ist wahrscheinlich auch so ein bisschen der optische Einfluss. Man denkt so, grün, das muss ja Kiwi sein. Insgesamt schön viel tropische Frucht, leichte Säure. Und ja, ich habe definitiv Bock drauf. Ich hoffe, ihr auch. Cheers. Und das geht mit einer Maracuja-Note los, vom Allerfeinsten. Jetzt kommen natürlich wieder die, die sagen, ja, Moment mal, wie kann man denn das mit Lebensmittelfarbe machen? Ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde es einen lustigen Gag. Das Bier ist echt okay. Es ist ein richtig, richtig geiles Bier. Ich habe das schon ein paar Mal getrunken und muss ganz einfach sagen, das Bier ist über jeden Zweifel erhaben. Und es gibt so ein paar Verrückte, die am St. Patrick's Day ihr Bier, ihr normales helles bzw. ihr Lagerbier auch grün färben. Und da sagt auch keiner was. Und ich finde einfach, man kann sowas mal machen. Wenn man Brova Greenhead heißt, also Brauerei des grünen Kopfes, dann kann man auch mal ein grünes Bier machen. Und da ist nichts Böses dabei. Und da brauchen wir auch jetzt irgendwie keinen Stab über die Brauerei zu brechen. Ich finde es lustig. So, das reicht für mich. Würde mich mal interessieren, wie es ihr findet. Schreibt das mal in die Kommentare unten drunter. Geht grünes Bier einfach nur um der Effekthascherei wegen beziehungsweise des lustigen Effekts. Würde mich mal interessieren, wie ihr dazu steht, ob ihr sowas auch genauso lustig findet wie ich. Ansonsten Maracuja, Limette, bisschen Säure dabei. Schöne
Kiwi-Note. Aber es kommt wirklich, es kommt so eine leichte Kiwi-Note auf. Schönes, angenehmes, volles Mundgefühl. Also es ist, ja, diese Laktose bietet da halt zusammen mit dem Weizenmalz und auch den Haferflocken schon ein richtig schönes, kräftiges Mundgefühl. Also da ist auch in der Viskosität ein bisschen was getan. Schön weich, schön sanft. Und eine angenehme Süße einfach mit dabei. Minimale, ganz, ganz minimale Bittere, die da auftaucht. Und es ist einfach ein super erfrischendes Sauerbier. Aber Achtung, 6 Volumenprozent. Und das ist ja nicht gerade wenig. Schöner, angenehmer, mittlerer Körper. Wie gesagt, tolles, weiches Mundgefühl. Die Kohlensäure habt ihr auch vorhin gerade gesehen. Richtig schön. Ja, fein, zurückhaltend. Dennoch, sie unterstützt eben dieses schöne Sauerbier mit eben dieser feinen Pore enorm und gibt dem Ganzen dann so eine cremig, smooth Textur. Und man kann doch schon fast so ein bisschen davon reden, dass es wirklich wie so ein leichter Smoothie schmeckt. Und dann wäre ja auch mit der Farbe wieder alles in Ordnung. Dann ist es eben halt irgendein gesundes Getränk und eben kein Bier. Der Nachtrunk, und das ist jetzt auch wenig überraschend bei einem Sauerbier, ist fruchtig, säuerlich, steht ein bisschen im Zeichen der Laktose, aber auch wieder dieser Viskosität über Weizen und Hafer und insgesamt relativ kurz, was will man da auch jetzt großartig erwarten. Da tut sich jetzt nichts, was dann ewig lange nachhängt. Es hat eine schöne Süße, eben unaufdringlich über die Frucht, über die Laktose und ansonsten muss ich dann ganz ehrlich sagen, ist das einfach ein richtig gelungenes Sauerbier, auch abseits der grünen Farbe, hatte ich ja eingangs schon erwähnt. Und deshalb gibt es von mir für das I Am Green von Brova Greenhead gibt es 4 von 5 möglichen Punkten für I Am Green von Brova Greenhead. Dann soll es das aus dieser grünen Welt gewesen sein. Ich hoffe, ihr habt so ein paar Kommentare, die ihr hinterlassen könnt. Schreibt einfach mal runter. Wenn ihr noch kein Abo habt, dann seid ihr ganz schnell aufgerufen, da unten noch ein Abo dazulassen. Und wir sehen uns morgen wieder beim nächsten Bier. Ich sage Tschüss, Papa, Servus, Prost und Ahoi. Cheers.